Berlin, in der diesjährigen Festivalsaison durfte Finch, 33, auf kaum einer Open-Air-Bühne fehlen. Nun erklärte der Rapper, warum er 2024 keine Konzerte außer seiner Tour spielen will. Finch hat sich mit seiner Mischung aus Proll-Rap, Partyschlager und stampfenden Eurodance-Beats seine ganz eigene Nische geschaffen. Mit diesem Sound kommt der selbsternannte ostdeutsche Hasselhoff inzwischen auch am Ballermann bestens an. Auch wenn sich Finchi kürzlich beim Auftritt im Megapark versehentlich einen ordentlichen Schluck aus dem Urinbecher gönnte. Wie auch immer man zu Finchs mitunter fragwürdigen Texten oder der wenig subtilen Hau drauf Mucke stehen mag, dass diese live funktioniert, hat der Rapper in dieser Open-Air-Saison mehr als einmal bewiesen. Beim Perukaville 2023 im niederrheinischen Wese performte Finch trotz Regens vor tausenden Fans und holte so unterschiedliche Künstler wie Mia Julia, 36, Lune, 48, und Matthias Reim, 65, mit auf die Bühne. So mancher dürfte daher enttäuscht über Finchs Ankündigung sein, im kommenden Jahr keine Festivals spielen zu wollen. Als Grund für seine Entscheidung nannte der 33-Jährige einen besonderen Geburtstag. 2024 feiert Finch sein 10-jähriges Bestehen. Finch feiert 10-jährigen Künstlergeburtstag mit großer Tour. Würdet ihr euren Geburtstag mit fremden Leuten feiern? Nee, Geburtstag feiert man mit Freunden, erklärte der Berliner in seiner Story auf Instagram. Sein Künstlerjubiläum wolle er mit seinen echten Fans feiern, nicht mit zufälligen Festivalbesuchern. Ganz verzichten müssen die Anhänger nämlich nicht auf Bühnenshows ihres Idols. Im Gegenteil. Im Juli und August kommenden Jahres geht der Rapper unter dem Motto 10 Jahre Finch auf große Open-Air-Tour. Wer noch Karten ergattern will, sollte allerdings schnell sein. 8 der insgesamt 17 Tour-Dates sind bereits ausverkauft. Übrigens, auch auf weitere Ballermann-Auftritte verzichtet Finch im kommenden Jahr erstmal.